sagen, Hansel-Bauer, das Gscheitste war, wenn die ganze Wirtschaft den Teufel holen darf. Na, ist aa nix davon. Aber meine Ruh hätt ich. Das kannst billiger aa haben. Ja. Übergib den Hof. Was hab ich noch? Dei Ruh. Ja, und das Gnadenbrot. Nein, nein, mein Lieber. Bei meiner Tochter hast du kein Gnadenbrot. Okay, hör mir auf. Du, eine bessere Schwiegertochter kriegst du nimmer. Jung ist sie, ja, sauber ist sie, arbeiten kann's und ein Holz hat's bei den Händen. Ja, das ist schon. Mein Lieber, jetzt mein ich, werd's Zeit, dass sich endlich einmal was rührt. Bei deiner Tochter? Nein, bei dir. Also? Jetzt muss einmal ein End hergehen. Ich möcht wissen, wie ich dran bin. Einmal sagst du ja, dann sagst du wieder nein. Ich sag halt auch nein. Ja, warum sagst du dann zuerst ja? Ja, möchtest denn du als Witwer im Austragshäusl allein sein? Ja, nachher heirat halt noch einmal. Was? Nachher hast du gleich eine Unterhaltung. Ja, mir war's ja grad schön genug. Wie meinst denn, wer mich noch heiratet? Ja, grad genug. Ja. Pass einmal auf. Du hast ja Geld. Und wenn man Geld hat, dann braucht man nicht schön sein, nicht gesund sein, nicht gescheit sein. Da gibt's genug gestandene Weiber. Ich will aber keine abgestandene. Und nachher nimm doch halt eine Junge, oder? Ja, schwer. Nachher musst du allerdings Lustbarkeitssteuer zahlen. Ja. Aber das spielt ja bei dir keine Rolle. Mein Lieber, du, ich zahl mir an die anderen Steuern genug. Herrschaft Barbara, kriegen Sie mein Bier heut noch? Das ist doch zum Teufel holen mit den Weibern. So, Bauer, ich bin schon da. Ja. So, da hast du jetzt dein Bier, gell? Ja, gut, ja. Nein, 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 Bauer, nicht so gar, nicht so gar. Das muss ich zuerst anwärmen, das ist nämlich eiskalt. Was? Und es gibt nichts Gefährlicheres als ein kalter Trunk in den erhitzten Magen. Mein Gott, dabei bin ich ja verdurst. Bin ja so schon ganz verweckt bei der Hitze. Ja, das sieht man. Nein, Bauer, ich hab so viel Hitze in mir, dass das Bier sofort temperiert ist. Jetzt tut das Bier her. Oh. Seiten nochmal. Ja, pfui Teufel. Was denn? Das ist ja warm wie ein Froschweiher. Mein Lieber, du musst ja 45 Grad Fieber haben. Nein, nein, Bauer, das ist kein Fieber, das sind meine Hitzen. Ja, geh, schau, dass du zum Teufel kommst. Ja, das tu ich schon. Im Fegefeuer bin ich nämlich schon. Ja. Du unterhältst dich mit dem Teufel auch öfters als mit dem Herrgott. Ja, geh weiter, bei so einer Weiberwirtschaft muss sich doch der Teufel holen. Geh weiter, die Barbara, die sorgt sich doch recht um dich. Ja, der ist ja ein König, mein Lieber. Die darf sich so lang sorgen, bis sie versorgt wird. Du, die war da gleich was in dein Austragshäusl rein, hä? Möchtest du mich da belecken? Na wo? Die ist doch noch gut beieinander. Was? Eine Hitzen hat's auch. Ja. Da sparst du dir im Winter einen Haufen Holz. Na ja, wenn's auch kein neues Spielzeug mehr ist, aber bei der kann's sein, dass es noch keinen Ableger von dir gibt. Du, lieber lass ich mir vom Teufel holen. Das besorgt nachher schon die Barbara. Ja. Da hab ich gar keine Angst. Also, was ist jetzt? Hä? Sind wir uns einig? Na, bestell ich gleich die Hochzeit. Ich sag nicht ja und sag nicht nein. Was sagst du nachher? Das kann ich dir heut noch nicht sagen. Du, Vater, gib mir mal den Zündschlüssel vom Traktor. Was möchtest denn du heut noch mit dem Traktor? Ja, das Fassel mit dem Odl fahr ich noch schnell hinaus. Was? Das kann man doch bei der Hitze nicht stehen lassen. Da wird's gestinkert. Das hat doch die Straße heut schon ausgefahren. Na, das ist nicht gut möglich, Was? weil's noch draußen steht. Ja, Chinesen, die wird doch nicht. Der spinnt ja stangengrad. Ja, das fällt jetzt schon gar nicht mehr auf. Na, Schwiegervater, wie steht's jetzt? Ah, da werd was haben mit dem Schwiegervater. Ja, du hast der Vater noch nichts dergleichen zum Übergeben. Mein Lieber, das ist ein ganz ein Dickschädler. Alleweil nausziehen und vertrösten. Ja, wenn du meinst, du hast ihn, nachher ist er dir schon wieder durch die Finger, wie ein Fisch. Mei, bis der mir übergibt, dabei bin ich nimmer heiratsfähig. Na ja, wart nur, Magnus, den bearbeit ich schon so lang, bis er ihm zu dumm wird. Na, das erlebst du nicht, dass meinem Vater was zu dumm wird. Wo ist denn die Straße, dieses Regimentsrindviech? Ja, die muss jeden Augenblick mit der letzten Fuhr kommen. Warum? Die fangt von mir eine, dass der Teufel holt. Jetzt hat er endlich wieder einen Grund, seinen Schutzpatron anzurufen. Da soll ich bei sowas vielleicht sagen: Lieber Gott, ich danke dir. Ja, was hat's denn gegeben, Vater? Ja, was? Fahrt dieses Rindviech nicht mit dem Wasserfassel zum Blumengießen auf die Wiesen hinaus? Und das Odlfassel lasst stehen bei der Hitze. Soll denn da nicht der Teufel reinfahren? Ja, der wird jetzt in dei Odlfassel reinfahren, dass er recht stinkt und ich nachher kein Teufel mehr riechen kann. Ach, geh du mit deinen blöden Witze, weißt. Ah, da kommt er schon grad. Stasi, geh mal rein da! Mein Lieber. Ja, geh, da kann doch die Stasi nichts dafür. Hättest du ihr halt zuerst sagen sollen, was für ein Fassel nehmen soll. Ja, das sag ich auch. Ja, sag ich auch. Der Teufel soll dich holen, wie du gehst und stehst. Das ist nichts Neues. Ja. Warum? Was ist denn los? Was hast denn du heut auf die Wiesn rausgefahren? Einen Odl, wie du mir's angeschafft hast. Einen Treck hast du rausgefahren. Na also, dann hab ich ihn ja doch rausgefahren. Außerdem wer ich wissen, was ich rausgefahren hab. Nix weißt du. Weißt, was du rausgefahren hast? Was denn? Das Wasserfassl, das du zu den Kühe bringen hättest sollen. Das Wasser? Ja. Sei froh, dass ich nicht einen Odl zu die Kühe zum Saufen gebracht hab. Ja, nicht so blöd daherreden, du Hausdepp. Moment einmal, gell? Tu du fein mit mir ein bissel sozialer reden. Was? Sonst werd ich nämlich landflüchtig. Geh zum Teufel. Da brauch ich nicht gehen, da bin ich schon. Hä? Aber nimmer lang, dass du das weißt. Du oberbayerischer Tarzan! Das ist doch nicht zu fassen. So was musst du anhören, hä? Das haben wir schon angehört. Tarzan, Herr des Dschungels. Ich mag jetzt nimmer. Weißt, was, Magnus? Morgen fahren wir in die Stadt zum Notar. Dann übergeb ich dir den Hof. Dann kannst dich du ärgern mit der Bande. Ja, das hast du aber schon oft gesagt. Und nie ist was draus geworden. Aber diesmal ist es mir ernst. Beim Notar hab ich schon alles geregelt. Brauchst nur noch unterschreiben, wenn du mit meinen Bedingungen einverstanden bist. Und der Teufel soll mich holen, wenn's nicht wahr ist. Vater, du kriegst von mir einen Austrag, dass du dich überall damit sehen lassen kannst. Und eine saubere Hochzeiterin legen wir dir auch noch eine ins Bett. Ich brauch keine Hochzeiterin. Ich hab genug von denen Teufelsweibern. Du, das ist ja schneller gegangen, als ich mir gedacht hab. Jetzt bestell ich gleich die Hochzeit, dass er nimmer zurück kann. Ja, gut. Ich komm halt auf Nacht rüber zu euch, gell? Jawohl. Barbara! Ja? Geh weiter, bring mir ein Handtuch. Ja, gleich. Ich hab wirklich nicht zum Fassen, jetzt klangt's mir aber, gell? Ja, was ist denn los, Stasi? Und da brauchst fragen, dein Vater. Es hat ihm einen Rempler gegeben, dass ich bald im Brunnen reingefallen war. Dafür kriegst du jetzt von mir ein großes Trostpflaster. Warum? Ja, weil sich mein Vater mit dir so geärgert hat, dass er morgen zum Notar fährt und mir den Hof übergibt. Wirklich? Ja. Gut, dann bleib ich wieder da. Aber das sag ich euch gleich. Den Rempler, den muss er mir büßen, der Gläufige. Dafür kriegst du jetzt was von mir. Was möchtest du denn? Ein seidenes Halstücherl? Nein, muss nicht sein. Ja, oder eine Blusen. Hab ich doch schon eine. Oder eine silberne Halsketten. Ach, das sind so teure Sachen. Nein, nein. Ja, oder Geld. Siehst, jetzt sind wir genau da, wo ich hin möcht. Wie wär's mit 50 Mark? Gut, Stasi, die kriegst von mir. Und mehreren Lohn kriegst auch, wenn ich Bauer bin. Ja? Ja. Das freut mich. Und von mir kriegst du Brautschuhe. Haha. So, jetzt muss ich aber die freudige Nachricht sofort zu meinen Leuten heimbringen. Verstehst? Also, für dich. Schönen Gruß an die Christel, gell? Ja, die Bussel wirst du dir selber bringen, hä? Du, Hanselbauer, hast vielleicht für die Brautschuhe einen Bräutigam? Weil das ist ein Glückstag heut. Ja. Also wenn du nicht gewesen warst, dann schau es nicht so freundlich her. Na, also. Mei Stasi, ich kann nicht anders. Ich muss dir jetzt ein Bussel geben. Na? Was hast denn? Ach, so schmeckt es. Ja, so schmeckt es. Hat's dir gefallen? Ja. Du, das hat mir so gut gefallen, dass ich gleich nimmer aufhören möcht. Musst dich halt auch um einen Schatz umschauen. Dann hast du's alle Tag. Okay. Wer mag denn mich mit meinem bläden Ausschauen? Okay, Stasi, musst dich halt ein bissel herrichten. Für mich war's gescheiter, wenn ich mich hinrichten darf. Jetzt Spaß beiseite. Weißt, Magnus, das ist ja so ein Kreuz bei mir. Ich muss einen falschen Vater gehabt haben. Deswegen bist du doch ein lieber Kerl. Das sagst du jetzt nur, weil dir nichts anderes einfällt. Na, Magnus, schau her, da ist jetzt das Handtuch. Dankeschön. Was ist? Soll ich das Wasser auch gleich herrichten? Nein, ich geh zum Bach runter zum Baden. Pfiat euch dabei. Ja, also dann, pfiat dich. Also, das sag ich dir. Der Magnus, der grad auch seiner Mutter nach, weil vom Vater hat der gar nix. Du hast da wieder einen sauberen Verdruss eingehandelt bei unserem Bauern. Ich? Ja. Okay, wieso denn ich? Wann schimpft und krankelt denn der nicht, das frag ich dich. Ich hab ihn so dick. Weißt, was ich sag? Was denn? Der, den mich mindert, den tät ich aus lauter Gemeinheit heiraten. Du, wenn der Mannsbulb 20 Jahre lang ohne Frau ist, dann werden die bösartig wie die Affen. Der braucht unbedingt e Frau. Da daten em seine Hitzen schon vergehen und er dat gar nimmer so gottlos daherreden. Ich sag dir was, Stasi, mir lauft da jedes Mal ein kalter Schauer den Rücken hinunter, wenn ich bloß das Wort Teufel hör. Herein! Ah! Was rennt denn der so wie der Teufel? Bei uns brauchst du dich um gar nix wundern. Schau ich so greislich aus? Na, natürlich net. Na also. Ich mein, so wie halt ein Kaminkehrer ausschaut, gell? Das mein ich auch. Willst du bei uns kehren? Nein, nein, ihr gehört nicht zu meinem Bezirk. Drum kenn ich dich auch gar net. Nein, mir ist die Luft ausgegangen, weil ich einen Hufnagel hab in meinem Hintern. Hat dich ein Gaul geschlagen? Lass mich noch grad ausreden. Ach so. Die Luft ausgegangen ist meinem hintern Radl von meinem Fahrradl. Und jetzt wollte ich fragen, ob ihr vielleicht ein Flickzeug habt oder so. Nur Nagel und Faden. Herrschaftszeiten, da kann ich den Schinderkamm nur eine Stunde schieben. Warum? Wo musst denn hin? Nach Bachhausen. Nach Bachhausen? Ja, dann nimm doch einen Omnibus. Geht da noch einer heute? Freilich. Ja, um 6 geht der letzte. 6? Ja. Ja, dann hab ich ja noch genug Zeit. Ja? Ja. Also, ja, dann hättest du eigentlich noch viel Zeit. Ja. So, geh, komm, geh weiter, sitz dich ein bissel her. Dankeschön. Bittschön. Ja, halt, nein. Du hast mich ganz drausgebracht. Der Kaminkehrer, der sitzt in dir. Was meinst du, wie da eure Sessel ausschauen dann? Ach so. Ja. Bist du die Tochter da vom Haus? Nein. Ich bin leider nur der Hausdepp. So deppert schaust du aber gar nicht aus. Wirklich? Du bist aber ein Kavalier. Die Wahrheit darf man doch sagen. Dankeschön. Ehrlich. Weißt du, was ich dir jetzt sag? Was sagst du mir denn? Ich lass mein Radl bei euch da und morgen oder übermorgen, da hol ich's wieder. Ja gut, und ich stell dir's derweil in den Schuppen, dass es wenigstens unterm Dach ist. Ja, das ist nett von dir. Ja. Dafür kriegst du auch was von mir. Ja? Ja. Was denn? Nürnberger Busserl. Bist du ein Nürnberger? Ja, da sagt man halt so dazu. Man lernt nie aus, gell? Den nimmst dann als Betthupferl. Als Betthupferl? Ja. Geh, das ist doch unsittlich. Ja. Das ist doch was Süßes. Ja. Also, morgen oder übermorgen hol ich's wieder. Gut. Pfiat dich. Dann holst du's wieder, dein Radl, gell? Pfiat dich. Oh, weißt, was wir tun? Nein. Ich geh jetzt noch lieber schnell mit dir und zeig dir, wo ich das Radl in den Schuppen reinstell, dass du's morgen auch findest, wenn du kommst, gell? Ja, ich sag das jetzt gleich. Hat jetzt mich dieser Teufel erschreckt, ha. Aber in dem Haus da herin, da war's ja kein Wunder, wenn man bloß noch lauter Teufel sehen darf. Mein Gott, was bringt mich denn jetzt extra von der Arbeit weg? Ja, weil ich dir was zeigen muss, was ich gefunden hab. Ja, ist jetzt zeig her, was denn? Ja, lass dir nur Zeit. Ich war da grad beim Bach drunten beim Baden. Ja? Und auf einmal schwimmt eine Limonadflasche daher. Nein. Und was meinst du, was drin war? Eine Limonade. Okay, eine Holzflasche schwimmt doch nicht. Schwimmt nicht. Ein Brief war drin. Was? Ich hab die Flaschen gleich erschlagen. Da, schau her. Ja, was soll ich da damit? Lesen. Lesen. Gut, ja, lesen. Lieber Finder, der gehört nicht mir, ich heiß nicht Finder. Damit ist doch derjenige gemeint, der das Flaschel findet. Ach so. Bin ungefähr einen Kilometer weit auf der rechten Seite des Baches bei dem seidenen Gebüsch. Weidengebüsch. Bei grad Weidengebüsch. Beim Sonnenbaden. Du, von wem ist denn der Brief? Na, so viel ich weiß, von einem Weiberleut. So. Scheinbar war ich eingeschlafen. Jedenfalls war ich beim Erwachen meiner sämtlichen Kleider, du Kartoffelschein, gell? Kleider, Strümpfe und Schuhe berauscht. Ja, was liest denn da alles zusammen? Das heißt doch gar nicht so. Ja, na, lies selber, wenn du das besser kannst. Also, jedenfalls war ich beim Erwachen meiner Kleider, Schuhe und Strümpfe beraubt. Beraubt. Beraubt, jetzt. Sodass ich jetzt außer meinem Badeanzug nichts mehr habe. Bitte holen Sie mich bei entsprechender Dunkelheit mit einem... Mein Gott, du liest ja noch mehr Schmarrn zusammen wie ich. Bitte holen Sie mich bei einbrechender Dunkelheit mit einem Mantel oder sonst einem passenden Kleidungsstück ab, damit ich nicht die ganze Nacht hier kampieren muss. Ich hoffe, dass diese Flaschenpost aufgefangen wird. Hilde, Wie heißt die? Unlesbar. Is aber ein blöder Name. Was sagst du dazu? Ja, die Städtische soll der Teufel holen. So abgelegen kann der Winkel gar nicht sein, dass die nicht hinfinden. Na, die wird der Teufel nicht holen, die werd ich abholen. Ja, freilich, fallt dir nichts dümmer ein. Gevatter, man kann das arme Madel nicht halbert nackert die ganze Nacht draußen lassen. Ja, ja. Was meint, was die für Angst aussteht? Wenn ich da draußen stehen müsst, wie die Eva, um Gottes Willen. Da darfst du deine Hitzen einmal rausziehen, Kind. Ich hol jetzt meinen Mantel und dann hol ich das Madel ab, gell? Nix da, du bleibst da. Jetzt war mir das Wahre. Du stehst jetzt kurz vor der Hochzeit. Da darf keine Versuchung an dich herantreten. Wie gesagt, die hol jetzt ich. Was? Ich bin auch eine Tochter der Eva. Du? Ja, freilich. Bist dem Teufel sein Unterfutter. Jedenfalls schickt sich's besser, wenn eine Frau zu einer Frau kommt, die wahrscheinlich genauso dasteht, als wie es unser Herrgott erschaffen hat, nicht? Ja. Weiter, bring mir deinen Mantel. Gut. Nix da, nix da. Du gehst in deine Küche und richtst das Abendessen her. Zu einem Ball, da gehört ein kräftiges Mannsbild her, nicht wahr? Ja, wer weiß, ob das Madel nicht so schwach ist, dass man's tragen muss. Ja, möchtest es vielleicht am End du holen? Ja, natürlich. In meinem Alter kann einem die Versuchung nimmer so stark an. Ja, und tragen möchtest sie auch noch. Ja, na. So, so, da schau net her. Ich hab mir gedacht, du darfst nichts Schweres tragen mit deinem kaputten Kreuz. Ja, geh weiter. So eine Flieg macht doch mir nichts aus. Aha, ja. Aber ich, wenn draußen war, ja, ich darf's bestimmt nicht reintragen, gell? Nein, da darf ich einen Kran ausschicken. Denk dir nichts, Barbara. So schwer bist du auch wieder nicht. Gell, du bloß nicht frech werden, das sag ich dir. Komm, geh weiter, geh ihm nach. Was fallt mir da gar nicht ein? Da weiß ich mir schon was Besseres. Ich geh zu meiner Christel. Da weiß ich wenigstens, was ich hab. Und der Vater muss ja schauen, was er kriegt. Der hat sich doch noch nie was gekümmert ums Weiberleid. Aber natürlich, wenn die Zeitungen alle voll sind von lauter nackte Frauenzimmer, da kann sich ja ein Mannsbild für die nähere Umgebung überhaupt nicht mehr interessieren.